Herzlich willkommen in der Gitarrenschule Hannes Gottschi. Das Thema heute ist Liedbegleitung. Und zwar geht es mir darum, dass Schüler ganz oft irgendwie ein paar Akkorde spielen können und da immer sicherer werden. Aber dann in der Stunde mit dem Lehrer oder wenn sie mit anderen Leuten Musik machen sollen, jemand dazu singt, jemand Geige spielt, andere Instrumente dazukommen, dass sie sich dann schwer tun. Und das wollen wir heute ein bisschen üben. Ich habe noch meine Schüler Tom und Martin eingeladen, die kommen gleich noch. Und dann wollen wir einfach mal gucken, was können wir so jammäßig rausholen. Jeder hat ein paar Songs vorbereitet und dann legen wir los. Knocking on Heaven's Door. Heaven's Door. Über den Wolken muss die Freiheit wohl grenzenlos sein. Alle Ängste, alle Sorgen, sagt man, hinter unter verborgen und dann will was uns groß und wichtig erscheint. Es ist wichtig. Tom, du leitest ein. Let's go! Jo, super. Danke, dass ihr da wart. Hat Spaß gemacht. Also machen wir weiter. Danke. Bis zum nächsten Mal.